Liebe Ulmer Fans, ich wünsche euch frohe Weihnachten, frohe Festtage und einen guten Rutsch ins neue Jahr. Bleibt gesund, ich glaube, das ist das Wichtigste. Und hoffentlich sehen wir uns dann 2022 wieder zusammen in der Halle. Hallo liebe Fans, ich wünsche allen frohes Weihnachten und einen guten Rutsch im nächsten Jahr. All right, Merry Christmas to the Ulmer Fans. Hallo Fans, frohe Weihnachten, Merry Christmas, Fretchen Božić. See you on the court, vidimo se. Hallo Ulmer Fans, ich wünsche euch ein Merry Christmas und ein sehr glückliches Entry in den neuen Jahr. Liebe Ulmer Fans, auch von mir fröhliche Weihnachten und genießt die Feiertage. Hallo Fans von Rata Farma Ulm, es ist Cristiano Felicio hier. Ich wünsche euch allen ein Merry Christmas, stay safe, stay healthy.